Sai Shivarve Namaha, Shri Chaitanya Manohrishtam, Stapinam Yena Bhutale Svayam, Rupam Kadamiham Tadati Svapadatikam, Hi Krishna Karuna Sinho Dina Bandha Jagat Patya Gopisha Gopakanta, Radha Kanta Namuspate, Tapta Kanchana Gaurangi, Radha Kancha Praneshvari, Vre Vrisha Bhavanu Sutedevi, Paranamani Hari Priya, Банча Калпа Трибуча, Крипа Синху Пьявача, Патита Нампа, Ванапья Вашна, Випина Монамага, Джайши Кришна Чайтанья, Прабу Нитянанда, Ши Адвейта Гадат, Хараши Вас, Вигора Брахтаврина, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Намалом Вишну Падая Кришну Криштая Бутале Шимати Бхакти Диванта Свами Экинамине. Намасте Сарасвати Деви Горани Причарине Невишеша Шуньовади Пачатя Дешатарине. Харе Кришна. Там. Я лекцию буду давать на русском, будет перевод на немецкий. Ich gebe Lektion auf Russisch und die Übersetzung wird erstmal für Joan gemacht auf Deutsch und dann kommt eigentlich der Dennis Prabhu, der übersetzt werden soll und dann bekommt er 40 Stunden circa und dann ersetzt dann der Ja, dann werde ich ersetzt, genau. Sozusagen. Ja. Also wir haben heute das Thema, und das ist heute das Thema. Wir haben heute das Thema. Четыре цели человеческой жизни. Vier Ziele des menschlichen Lebens. Да. Так называемая чатурварга на санскрите. Das so gesagte Чатурварга. Чатурварга. Да. Значит, дхарма, артха, кама и мокша. Дхарма. Дхарма, артха, кама, мокша. Genau, санскрит. Also, значит, Бхагавад-гита, стих 3.8. Ну, я начинаю. Не я там куру карма твам, карма джиоха акарманага, шарира ятра пищате, напросит хает акарманага. Текст. Честно исполняй свой долг, ибо такой образ действия лучше, чем бездействие. Не трудясь, человек не сможет удовлетворить даже самые насущные потребности своего тела. Комментарии о божественной милости Ачхабхатана Свами Прабхупады. Многие йоги-шарлатаны, выдающие себя за потомков благородных семейств, а также искусственные профессионалы чистцы священных писаний, лживо заявляют, что пожертвовали всем ради духовной жизни. Господь Кришна не хотел, чтобы Арджуна становился одним из таких притворщиков. Он предпочитал, чтобы Арджуна исполнял свой долг воина кшатрия. Арджуна был семейным человеком и военачальником, поэтому ему лучше было оставаться на своем месте и выполнять религиозные обязанности кшатри и грихаски. Такая деятельность постепенно очищает сердце человека, живущего в миру, от материальной скверны. Ни сам Господь, ни одно из священных писаний не поощряет тех, кто делает вид, будто отрекся от мира, чтобы таким образом добывать себе средства к существованию. В конце концов, каждый, чтобы поддержать душу в теле, должен выполнять какую-нибудь работу. Никому не следует оставлять работу преждевременно, не очистившись от материальных желаний. В материальном мире каждый осквернен желанием господствовать над материальной природой или, иначе говоря, наслаждаться жизнью посредством своих чувств. Поэтому человек должен избавиться от этого желания, выполняя предписанные шастрами обязанности. Тот, кто не сделал этого, не должен ставить работу и пытаться стать йогом, иначе он будет просто обманывать людей, живя за чужой счет. Ich lese erstmal die Übersetzung von Sanskrit auf Deutsch und dann die Erläuterung. Erfülle deine vorgeschriebene Pflicht, denn diese zu tun ist besser als untätig zu sein. Ohne Arbeit kann man nicht einmal seinen physischen Körper erhalten. Es gibt viele Pseudo-Meditierende, die vorgeben, von einer hohen Familie abzustammen. Und viele angesehene Berufsspiritualisten,
die den Anschein erwecken sollen, alles für den Fortschritt im religiösen Leben geopfert zu haben. Shri Krishna wollte nicht, dass Arjuna zum Heuchler wurde, sondern dass er seine vorgeschriebenen Pflichten so erfüllte, wie sie für Kshatriyas festgelegt sind. Arjuna war Haushälter und ein großer Heerführer, und deshalb war es für ihn besser, in dieser Stellung zu bleiben und seine religiösen Pflichten zu erfüllen, wie sie einem Haushälter Kshatriya vorgeschrieben sind. Solche Tätigkeiten läutern allmählich das Herz eines weltlichen Menschen und befreien ihn von materieller Verunreinigung, sogenannte Entsagung. Mit dem Ziel, für den eigenen Lebensunterhalt zu sorgen, wird weder vom Herrn noch von irgendeiner religiösen Schrift gebilligt. Schließlich muss man irgendeiner Arbeit nachgehen, allein schon, um Körper und Seele zusammenzuhalten. Man sollte seine Arbeit nicht launenhaft aufgeben, ohne von materialistischen Neigungen geläutert zu sein. Jeder, der sich in der materiellen Welt befindet, hat mit Sicherheit die unreine Neigung, die materielle Natur zu beherrschen, das heißt nach Sinnenbefriedigung zu streben. Diese unreinen Neigungen müssen geläutert werden, und zwar durch die Erfüllung der vorgeschriebenen Pflichten. Wer dies versäumt, sollte nicht versuchen, ein Transzendentalist zu werden und seine Arbeit zu entsagen, nur um auf Kosten anderer zu leben. Итак, сегодняшняя лекция, да, о четырех целях жизни. Und die heutige Lektion geht um die Ziele des menschlichen Lebens. И сначала дам немножко теории, а потом мы пофилософствуем. Und erstmal haben wir ein bisschen Theorie und dann philosophieren wir ein wenig. So, genau. So, так, первая, значит, цель и самая основная считается это Дхарма. Das erste Ziel und das allerwichtigste ist Dharma. Да. Дхарма с санскрита переводится как первичное или то, что удерживает. Дхарма wird vom Sanskrit übersetzt das, was einhält. Ja. Einhält, einbindet. Дхарма. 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 Дхарма, дхарма – это интуитивное осознание своего предназначения человеком. Дхарма – ist das, dass ein Mensch intuitiv in sich fühlt. Genau, ja. Seine Natur halt, ne? Oder das, für was er hier ist. То есть, это такие вещи, как обязанность перед своей семьей, перед обществом. Ja, das sind seine Pflichten vor der Familie und vor der Gesellschaft. So, это что-то уникальное, что относится к самой личности, только к ней. Das ist was, was nur einen selbst betrifft. Was besonders, genau, was genau die Persönlichkeit betrifft, nur die Persönlichkeit. Ja, also was halt beispielsweise nur zum Beispiel dich oder mich betrifft und keine anderen. И осознание своей дхармы дает человеку цель в жизни. Und das Bewusstsein seines Dharmas gibt den Menschen sozusagen das Ziel im Leben. Если он осознает свою дхарму, то он может правильные приоритеты своей жизни расставить. Wenn er erfährt, was seine Dharma ist, dann kann er sein Prioritäten richtig. Dann kann er seine Prioritäten richtig setzen. Он может научиться, значит, он понимает, как правильно свою энергию направить куда. Er weiß, wo er seine Kraft hinsetzen kann, also in was er es einsetzen kann. Какие решения должен принять он в данном случае? Welche Entscheidungen er treffen kann? И в данном случае Дхарма учит нас следующим принципам. Und Dharma lehrt uns das folgende Prinzip. Она нам дает понимание, что такое знание. Es gibt uns das Verständnis, was Wissen ist. Что такое справедливость. Was Gerechtigkeit. Was Gerechtigkeit ist. Что такое терпение? Was Geduld ist. Что такое преданность? Was also hingebungsvoller Dienst ist. Deutsch ist Что такое любовь? Was Liebe ist. Это пять основных столпов дхармы. Их, конечно, много, но эти пять основных. Das sind die fünf sozusagen Säulen von Dharma. Если человек
исполняя свою дхарму, следует этим принципам, то ему легче его жизнь дается. Und wenn der Mensch sein Dharma erfüllt mit diesen Prinzipien, на основании этих принципов, да? Ja, mit, ja, dann wird sein Leben einfacher sein, genau. То есть у него есть смысл жизни в данном случае человека. Ja, also er hat dann sozusagen ein Ziel im Leben. Потому что если этого у него сознания нет, weil wenn er dieses Bewusstsein nicht hat, он себя чувствует ненужным в этом мире. Dann fühlt er sich ja, nicht zu gebrauchen in dieser Welt. То есть его жизнь получается, как он ощущает, бессмысленной. Ja, also dann fühlt er sich sozusagen so, hat nichts zu tun hier. In dieser Welt. In dieser Welt. Sinnlos. Ja, sinnlos. Sein Leben hier. И, конечно, тогда идет перекос у него в сторону наркотиков, алкоголя и всяких глупостей. Ja, und von sowas kommt halt Drogenabhängigkeit und Alkoholmissbrauch und alles Mögliche. И символ Дхармы – это Дхарма-чакра. Дхарма-символ. Ach so, символ von Dharma ist? Дхарма-чакра, да. Дхарма-чакра. Мы, наверное, многие все знают, да, что Дхарма-чакра, она изображена на герме, на гербе, на флаге Индии, то есть является символом Индии. Die meisten von euch wissen wahrscheinlich, dass Dharma-чакра das Symbol von Indien ist, also von der Flagge Indiens. То есть очень интересный фактор, да, говорит о уровне, да, вот, государственности. Ein sehr interessanter Fakt von возвышенности государства или страны, от духовного развития, духовного развития. Так, если отклониться, то у них в других странах там какие-то мечи там на флагах нарисованы, еще что-то. Zum Beispiel bei anderen Ländern sind zum Beispiel auf den Flaggen irgendwelche Schwerter oder was auch immer und in Indien sowas. Принципы Дхармы уже выражены в структуре государственности, да. So ein hohes Prinzip schon von der Regierung. И Дхарма-чакра собой представляет символ принципов, которые имеют, скажем, 8 основных принципов, вот так. 8 спиц у нее означает 8 yeah. принципов. Und Dharma-чакра hat 8 Speichen. So acht Speichen. Und ja. Genau. Und это такие, как правильное воззрение, то есть понимание мира правильно. Und eins davon ist das richtige Sehen der Welt. Правильное намерение в своей жизни. Absichten. Richtige Absichten in seinem Leben zu haben. Правильная речь. Richtiges. Richtige Sprache zu haben. Правильное поведение. Richtiges Verhalten zu haben, правильный образ жизни, richtig zu leben, правильное усилие, sich richtig sozusagen zu bemühen, anzustrengen, правильное памятование, achtsamkeit, ja, also achtsam zu sein, и правильное сосредоточение, und sich richtig auf etwas zu konzentrieren, Konzentration, да. Следующий. Следующая цель жизни – это артха. Das nächste Ziel des Lebens ist артха. И переводе санскрита означает то, что нам необходимо. Und wird übersetzt aus dem Sanskrit das, was uns sozusagen. Was wir in der Materialität brauchen. Ja. То есть это материальная сторона жизни, жизненного пути, материальная сторона. Das, also die materielle Seite von unserem Leben. Это наше благосостояние. Das ist unser Wohlstand, да, это чувство безопасности. Das Gefühl sozusagen von Sicherheit. Это наше здоровье. Unsere Gesundheit. И прочие элементы, которые нашу жизнь здесь, в материальном теле, в материальном мире делают комфортной. Und das, was unser Leben sozusagen hier in dieser Welt komfortabel macht. Вот. Это была одна сторона. Другая сторона артхи – это? Das war die eine Seite und die andere Seite ist. Является, ну, труд в каком-то смысле. Und die andere Seite ist sozusagen Bemühungen, Anstrengungen. То есть накопить какие-то материальные блага для того, чтобы создать фундамент. Sozusagen sich etwas
aufarbeiten. Ja, anzusammeln, aufzusparen und um sich ein Fundament zu bilden. На котором можно развиваться духовно уже. Исходя из которого можно развиваться духовно. Auf diesem Fundament können wir uns dann spirituell aufbauen. Entwickeln. Но при этом Artha еще себя подразумевает. Aber bei dieser Aufgabe ist noch an der Seite der Artha, dass man die Grenzen nicht überschreitet. То есть другая сторона Артхи, чтобы границы не переходить, не слишком много накапливать, не слишком много уходить в материю для зарабатывания материальных благ. Also dass man, also die andere Seite ist, so jetzt einfacher gesagt, dass man nicht zu extrem in die materielle Welt reingeht, zum Beispiel sich jetzt 5 Ferraris kauft oder so etwas. Also ja, um viel Geld zu verdienen, also nicht sehr viel Geld zu verdienen und so. Sondern das Nötigste, ne? Das ist самое необходимое. Ja, einfach das, was wir brauchen. Дело в том, что сегодняшнее наше общество слишком потребительское, у нас консум без решав, да, у нас сегодня. Ja, also es geht darum, dass wir in unserer heutigen Gesellschaft zu viel möchten. Ja, люди просто границ не знают и каждый год все новые телефоны покупают, новые телевизоры, там шкафы меняют, ну все слишком много чересчур заходит в консум. Also, dass wir einfach keine Grenzen kennen und immer neue Sachen kaufen, jedes Jahr neue Handys, neue Fernseher und alles Mögliche immer. И получается, что Рупад это означает повышение температуры. Und Prabhupada sagt, das ist wie die Temperatur in unserem Körper hochgeht, Fieber. Genau. Wie dass wir Fieber kriegen, was wir. И вот это возникает такая болезнь, при которой теряется смысл, настоящий смысл жизни. Und aufgrund dessen verliert man das wichtigste Ziel aus den Augen. Да. И есть шастры, которые называются Артха-шастры, которые регулируют вот материальную жизнь. Und es gibt Shastras, Artha-Shastras, die das die sozusagen das materielle Leben regulieren. Это такие вещи, как развитие экономики. Das sind solche Sachen wie ja, ökonomische Entwicklung. Царские обязанности, министерские обязанности. Ja, Vorschriften. Ja, Vorschriften für die Politiker und für die sozusagen herrschen. Налоговые моменты регулируются в них. So auch Sachen wie Steuern und alles Mögliche. Решение войны, мира. Ну, в этом плане, да? Ja, halt auch die Armee sozusagen, dass eine kriegerische Bereitschaft. То есть этим хочу сказать, что то есть каждый момент жизни отрегулирован в ведийском обществе какими-то писаниями, шрифтами, да? То есть это не просто так оно есть. Also sozusagen jede Kategorie kann man sagen. Jede Kategorie ist in den Veden sozusagen dargestellt und strukturiert. Mit Schriften, genau. In den Veden, ja. Переходим к следующей, третьей цели нашей жизни. Кама. Und das dritte Ziel unseres Lebens ist Karma. И смысл этой цели заключается в удовлетворении наших плотских земных удовольствий. Und Prinzip davon ist Zufriedenstellen von unserem sozusagen Sinnesbefriedigung. Да, да. У нас их очень много, эти чувств, на самом деле. Wir haben sehr viele von diesen Gefühlen, die wir befriedigen wollen. Это есть наши чувства наслаждения. Das sind unsere Sinnesbefriedigung. Мы любим вкусно покушать. Wir mögen lecker zu essen. Мы любим вкусно и красиво посмотреть на красивые вещи. Wir mögen es auf schöne Sachen zu gucken. Мы любим слушать красивую музыку. Wir mögen es schöne Musik zu hören. Мы любим комфорт дома, чтобы было тепло, мягко, уютно. Wir mögen es komfortabel, dass wir es zu Hause weich und warm haben. То есть все это есть карма. Das alles ist Karma. И цель кармы. Und das Ziel von Karma, когда есть освободиться от вот этих вот желаний кармы, ist sich zu befreien von den sozusagen von den Wünschen von Karma. Но туда можно дойти только в случае, da kann man nur hinkommen im Falle von, если соблюдать при этом нормы, wenn wir die
Normen beachten. Bestimmte Regeln beachten. Genau. Такие как семейные, общественные, культурные, религиозные. So wie familiäre. Gesellschaft. Ja, sozialen, gesellschaftlichen und spirituellen Regeln sozusagen zu beachten. При этом нужно быть очень аккуратным и осторожным в выборе и исполнении своего желания. Und abgesehen davon muss man sehr vorsichtig sein von den Erfüllungen seiner Wünsche. Auswahl und Erfüllungen seiner Wünsche. Для того, чтобы выбрать цель, нужно хорошо задуматься о ее целесообразности. Dafür, da, um sein Ziel auszuwählen, muss man seine da. Ob man das richtig man braucht, ob es richtig man braucht, also das, was man jetzt erfüllen möchte, aussuchen möchte. Ja, also ob es halt wirklich Sinn ergibt und ob man es genau, braucht. Genau, ja. Но есть такие вещи, которые все-таки делают человека счастливыми. Aber es gibt Sachen, die uns wirklich glücklich machen. Это здоровое, правильное питание. Das ist gesundes, also eine gesunde Ernährung. Полноценный сон, хороший сон. Guter Schlaf. Да. Сексуальное удовлетворение. Сексуальная Befriedigung. Комфорт в материальном смысле. Комфорт, also in der materiellen Welt. Духовная практика. Spirituelle. Практика, общение с единомышленниками. Das Kommunizieren mit Gleichgesinnten. Freunden und mit Gleichgesinnten. Genau. Вот, еще раз повторюсь, в этом всем самое главное иметь меру и чувствовать меру, знать эту меру. Und ich wiederhole mich noch einmal, abgesehen von den allen Sachen, ist das Wichtigste sozusagen eine Grenze zu haben. Также эта цель жизни, эта структура жизни также описана, регулируется шастрами. Das Ziel? Эта цель, ну, есть, und dieses Ziel sozusagen wird reguliert von den Schriften. Да, но все в западном мире только знают одну шастру, только да, все знают только кама шастру, больше не знают. Und alle hier in unserer Welt, in der dritten Welt, wissen, also kennen nur кама шастра. Да, кама сутра. На самом деле, да, это ну, западный мир, на самом деле этих шастр намного больше. И искусство это есть как бы представление или презентация камы, и оно на санскрите называется кава. Die Kunst, also auf Sanskrit Kunst heißt Kala. Und es gibt jede Menge von den Shastren, die auch die verschiedenen Kalas, das wird über 64 Kalas gesprochen, die jetzt mit Shastren reguliert sind, nicht nur in die Kamasutra. Ne? So, und da sind so eine Shastren, die tanzen, singen, Gymnastik, Yoga, Architektur, das Malen, so Maquillage und, was alles reguliert ist und beschrieben ist. Так, на русском надо? Ну, я думаю, поняли вы, да? So. И также кама-шастры учат нас тому, как нужно обучать наших детей воспитывать. Und genauso кама-шастра lehrt uns, wie wir unsere Kinder erziehen sollen. Как мы свое жилье построим и обустроим. Wie wir unser, sozusagen, unsere Wohnung oder Haus bauen sollen und einrichten sollen. Какую одежду мы должны носить, как мы должны краситься, женщины. Welche Klamotten wir tragen sollen, wie wir uns schminken sollen. И так далее, и так далее, и так далее. Und so weiter, und so weiter. Так. И последняя цель, самая главная цель, это мокша. Das ist мокша. Это последняя из четырех целей нашей жизни, самая главная. Das ist das letzte von den vier Zielen, das allerwichtigste. В переводе она означает освобождение с колеса рождения смерти. Und in der Übersetzung heißt das die Befreiung von dem Kreislauf von Geburt, Alter, Krankheit und Tod. То есть это освобождение от оков земного мира. Das ist die Befreiung von Handschellen. Von den Handschellen der materiellen Welt oder der Bindung sozusagen. И мокшу можно также достичь еще в будущем материальном теле. Мокша kann man erreichen, während man sich noch im materiellen Körper befindet. Вот, и
Это очень здорово понимать. Und das ist sehr gut zu verstehen. Потому что тогда появляется понимание того, что от оков материального мира можно освободиться еще, будучи в этом теле. Und es ist sehr gut zu verstehen, weil man sich von den Fesseln dieser Welt noch in diesem Körper befreien kann. Еще будучи в этом теле, еще не умерев. Ja, noch in diesem Körper. Ja. Но мокша момент непростой. Aber мокша ist nicht so einfach. Потому что человек, который пришел к осознанию, великому осознанию своей духовности, weil der Mensch, der zu dem Bewusstsein seiner Spiritualität gekommen ist, он понимает, что все, что с ним в жизни происходит, weil er versteht, was alles in seinem Leben vorfällt oder passiert, в этом виновен только он сам. Daran ist nur er selbst schuld. Вот, что он сам конструктор своей личной жизненной драмы. Also er ist sein eigener sozusagen Meister, das, was alles in seinem Leben passiert und passieren wird. Только он, лично он только. Nur er, nur persönlich er. И когда вот это понимание приходит, то человек начинает искать что-то, что-то истинное. Und wenn dieses Bewusstsein kommt, dann fängt der Mensch an zu suchen, etwas Wahrhaftes zu suchen. Да, и он начинает заниматься серьезной духовной практикой. Und er fängt an, spirituell, also Spiritualität zu praktizieren. Он начинает ездить по святым местам, идти паломничество. Er fängt an zu reisen in den heiligen Orten oder zu den heiligen Orten. И вот через такое направление, через такой вектор у него идет, он становится на дорогу своего освобождения. Und durch solche Sachen kommt er auf den Weg zu der Befreiung. Но даже мокша – это путь непростой, это путь, устланный страданиями. Aber мокша ist kein einfacher Weg, das ist, also ist mit ein Leid, von mit Leid gepflastert. Да. И этот путь приходится проходить каждому в одиночку. Und diesen Weg muss jeder alleine gehen. И каждый проходит через определенные круги ада. Und jeder von uns geht durch, ja, durch sozusagen eine kleine Hölle. Через призму вот этих страданий человек отождествляет себя с материальным пониманием вещей и привязкой, и привязок. Und durch dieses Prisma von diesen Sachen fängt der Mensch an, sich nicht mehr sozusagen damit zu identifizieren, mit diesem Körper und mit diesen Leiden und mit dem Allen. Anhaftungen und alles Mögliche, was wir hier haben. Многие из вас, наверное, читали книгу, начинанную с вами, «Путь великих прощаний». «Путь великих прощаний». Die meisten haben das Buch gelesen von начинанную с вами. Сачинандана Свами. Der Weg von великих прощаний. Von großen Verzeihungen, den wir hier wissen. Vergebungen, ne? Der Weg, den großen Vergebungen, ja? Vergebungen. Die großen Abschieds. Von den Abschieds, großen Abschieds. Oder Abschieds, ja. So. И очень интересно, он там описывает, да, вот свою такую дорогу, дорогу страданий, где он был в Гималаях. Und er beschreibt das sehr gut, sozusagen da von seinen Leiden, da wo er in den Гималая war. Насколько с каждым моментом он понимал, какие у него были материальные привязки, материальное отождествление, которые не нужны на самом деле. Und er hat stark gemerkt, dass wie sehr man sozusagen materielle Identifizierungen hat, die man eigentlich gar nicht braucht. И он с ними там понимал и прощался. Und er hat sie dort gesehen, hat sie verstanden und hat sie sozusagen verabschiedet. И поэтому вот эта книга называется «Путь великих прощаний». Und deswegen heißt das Buch der Weg von sozusagen von großen Verabschiedungen. Да, ja. Ja. И такая же книга, как Рагханат Кисвами книга «Путешествие домой». Und genauso ein Buch wie von Радханатха Свами «Der Weg nach Hause». Где он тоже писал, когда он был совсем молодым юнцом. Wo er auch beschrieben hat, als er noch jung war.
И как он вот на Индию пешком, да, с Америки в Индию пешком прошел, ну, с Запада здесь, когда прилетел. Und da hat beschrieben, wie aus Amerika nach Indien zu Fuß gegangen ist. So, и как он искал правду и Господа искал, да? Und wie die Wahrheit und wie Gott gesucht hat. So. Это была теория. Das war Theorie. Jetzt gehen wir ein bisschen philosophieren. А сейчас мы можем немножко философствовать. Yeah. Есть люди, которые говорят, а зачем мне вот эти вот принципы, которые описаны Господом? Зачем мне такая длинная дорога? Я сейчас уже научился, я сходил в храм, я съездил в Индию. Я пойду сразу к мокше, я не буду ничего больше делать. Мне нужны посредние эти ступени. Und es gibt Leute, die sich denken, ja, warum brauche ich diese ganzen Sachen, diese ganzen sozusagen Wege, Vorschriften, Etappen, wenn ich direkt zu der vierten gehen kann, zur Moksha. Und solche Leute wenden sich ab, sondern ergeben. Ja, ну, продолжай. Они идут, например, одевают шафран, идут в храм. Ja, die ziehen den Schafran an und gehen in den Tempel. So, оставляют там работу, семью. Also, ja, lassen komplett die Arbeit, die Familie zurück. И начинают жить в храме. Und fangen an, im Tempel zu leben. Но по статистике немного таких людей на долгую, на длинное время остаются в храме. Und solche Leute bleiben lange im Tempel. Ja. Aber statistisch gesehen, nicht alle oder ganz wenig von den Menschen, die auch den Weg nehmen, im Tempel bleiben. So, Prozent 5 по статистике, я немножко изучал вопрос, вот, остаются примерно. А почему так получается? Почему люди уходят обратно в материальную жизнь, то есть возвращаются обратно? Что за причина здесь лежит? Also nur 5% von den Leuten, die das machen, bleiben auch wirklich. Aber was ist der Grund, warum nur so wenige von ihnen? В храме прекрасно. У тебя нет ни обязанностей особенных таких. Никого не надо кормить, никому деньги платить, ни детей воспитывать. На работу ходить не надо. За аренду платить не надо. Все красиво. Почему тогда люди здесь не остаются? Also es ist doch sozusagen gut, weil man hat weniger, also man hat so gut wie keine materiellen Verpflichtungen, keine Miete zahlen, keine Kinder erziehen und die ganzen halt Sachen, die wir machen müssen, müssen sie halt nicht machen. Вот. И что же здесь за причина? Und was ist der Grund? А причина в том, что материальные желания сидят в нас. Der Grund ist, dass die materiellen Wünsche noch tief in uns drin sind. За все наши многие-многие жизни мы посадили очень много семян материальных желаний. Durch all unsere viele Leben, die wir hatten, haben wir sehr viele materielle Wünsche in uns. И они сидят глубоко-глубоко, именно семена эти желания сидят глубоко-глубоко, что мы даже их можем не понимать и не знать. Ja, und die Wurzeln von diesen Wünschen sind sehr tief in uns drin. И приходят моменты, приходят ситуации, когда эти семена начинают прорастать. Und es treten Momente auf, wo die Wurzeln anfangen zu wachsen. И это как зимой на поле ничего не растет, все пусто, но приходит весна, солнышко, дождик, и все начинает возрастать. Das ist so wie im Winter ist das Feld leer und im Frühling, im Sommer fängt es an richtig zu wachsen und именно когда условия имеются, акцент. Genau dann, wenn die Voraussetzungen erfüllt werden. Когда хорошие условия приходят. Wenn gute Voraussetzungen. Также с нашими желаниями внутри нас, когда что-то происходит, оно резонирует и желание проявляется. Genauso wie mit unseren Wünschen, wenn wir also sozusagen gute Voraussetzungen haben, um unsere Wünsche zu erfüllen, dann fangen sie an zu wachsen. Например, у нас много историй из Шримад Бхагаватам по этому поводу. Wir haben sehr viele Geschichten aus dem Шримад Бхагаватам. Например, Махарадж Бхарата и олененок. Zum Beispiel Махарадж Бхарата und олененок, да? Kleines Reh, ja. Такой большой освобожденный, чистая душа, да, вот так вот пала. So eine hohe befreite Seele ist sozusagen gefallen. То есть променяла царство, да, духовную жизнь, как бы на любовь к олененку и как бы потеряла даже человеческое тело в следующей жизни. Hat sein sozusagen sein spirituelles Leben gewechselt.
zu der Liebe zu dem kleinen Reh und ist dadurch gefallen. Мы знаем историю о Джамиле и женщине легкого поведения. Wir kennen die Historie von Al-Jamila und seiner Frau. Женщина легкого поведения. Проститутка. Und ja, einer Prostituierten, которая из-за которой да он бросил свою семью, благочестивую жену, детей. Deswegen er seine gute Frau und seine Familie sozusagen zurückgelassen hat. Только за нее, да? Nur wegen ihr, wegen der Prostituierten. Или есть йог Садхари Муни, который развил такие ситхи, что он под водой мог дышать. Oder ein Yog Sadhari Muni, der sozusagen Siddhis in sich entwickelt hat. Er konnte unter Wasser atmen. И он думает, в этом мире, ну, чтобы мне ничто мне не мешало моей медитации, я пойду под воду спрячусь и буду медитировать на Господа. Und er dachte sich, in dieser Welt, dass mich nichts stört, gehe ich unter Wasser, ganz tief unter Wasser und werde Gott dort dienen und nichts und gar nichts. Но по воле случая он увидел, что там рыбки, да, соединяются, да, ну, смешаются. Он увидел, что sich dort Fische paaren. Все, и вот эта маленькая ситуация, когда мы говорили про семян, что они начинают расти, когда солнышко. Und ja, das, was wir schon angesprochen hatten davor, dass wenn sozusagen Voraussetzungen erfüllt werden, um unsere Wünsche zu erfüllen. Voraussetzungen, правильно же, да? Ну, не совсем. И случилось то, что вот как раз вот у него это было желание, он его прятал, но когда он увидел... То есть вот эта ситуация в нем разрешила его желание, оно сразу выстрелило, да, и он опять же с этой ситуации пал. Also diese Situation hat diesen Wunsch in ihm hervorgerufen und dadurch ist er halt wieder gefallen. Ja, diesen genau, Wunsch rein. So. Ja. Der nochmal bitte. Nein, nein. Sadhari Muni, Sadhari Muni. Ich habe sechste links, sechsten Kanton. Ja. So. Поэтому есть. Сейчас мы немножко поговорим. Есть разные мнения по поводу того, нужно ли свои желания удовлетворять или их не нужно удовлетворять. Es gibt jetzt verschiedene Meinungen, ob wir unsere Wünsche erfüllen sollen oder nicht. Я хотел бы слышать, подскажите, sollen wir unsere Wünsche ausleben, sollen wir unseren Wünschen nachgehen oder sollen wir die erstmal wegstecken? Was sind die Meinungen im Klass? Alles unter Druck. Ja, wer das Wissen hat von dem, von der absoluten Wahrheit, der wird sich möglichst sich fernhalten, sich anhaften zu lassen und seine Sinnesbefriedigung auszuführen oder Selbstbefriedigung auszuführen, weil dieses ja in der Materie Geburt, Leiden, Alter und Tod uns verhaftet. Und ich denke, das sollten wir nicht tun. Wir sollten möglichst wenig genießen, weil Genuss ist ja immer ein Magnet, der uns in den Körper fühlen lässt, so mit Genuss. Weil der letztendlich ist ja der wirkliche Genießer, Sri Krishna, Bhagavan, der Purusha, der Maha Purusha. Oder? Adi Purusha, ne? Ja, genau. Das ist ja wo wollte ich das mal? Nein, ich hätte nur Spaß, ja, alles unterdrücken, aber tatsächlich ist ja die Regulierung von den Sinnen und den Sinnesdrängen und die hätte sie. Also, zum Beispiel, wenn man den Drang hat, ich sage jetzt nicht zu heiraten, sondern eher sich sexuell auszuleben, ist ja die Frage, lebe ich das halt komplett aus, ohne Regulierung, einfach alles, was ich will? Oder unterdrücke ich das komplett mit aller Gewalt oder gehe ich ja. den intelligenten Weg und setze das in den Dienst von Krishna und gründe eine Familie, also heirate eine Frau, gründe eine Familie mit mehreren Kindern, was auch immer, und benutze quasi, setze diesen Drang in den Dienst von Krishna. Okay. Naja, in Bhagavad Gita steht es ja, wenn man Rudro Kanos will, das ist was
Karma, welches nicht gegen Dharma ist, das bin ich. Nicht gegen Dharma. Das ist alles Karma ist gültig. Und das nicht gegen Dharma. Okay. Die Idee ist erstmal regulieren und so wenig wie möglich mal lenken. Gleichzeitig parallel den höheren Geschmack zu entwickeln. Ja. Wenn wir nur wenig machen, dann wird das Feuer immer noch da, der Wunsch. Der Wenn man diesen höheren Geschmack hat, dann ist die Chance, dass man da frei weggeht. Wie geht's dir? Unsere Wünsche wurden schon erfüllt. Bei uns, weil wir haben diese Körper, weil wir auf diese Materialien sind. Das heißt, wir haben uns etwas gewünscht und das haben wir das. Und jetzt leiden wir. Und jetzt kommt alter Krankheit, Geburt alter Krankheit und Tod, und das ist die Reaktion. Und was uns gewünscht. Genau, Misha? Die Kunst ist es, unsere Wünsche und unsere Sinne in Krishnas Dienst zu stellen. Ja. Marlene? Wenn das jetzt Wünsche sind, die sich, man hat was vor, dann kommt was im Weg. So. Zum Beispiel, man verliebt sich oder sowas, man möchte aber Brahmacharya werden, sagt dann für sich, nein, ich werde Brahmacharya über Krishna. Ich möchte Brahmacharya werden, bitte lass mich das machen. Und dann kann man das machen und die Sinne das dann kontrolliert und ich merke, dass es dann frei ist. Das ist sehr bescheuert. Ah, klar. Zu uns gehört doch auch Rama und Sita. Und das ist doch die höchste Form der Liebe zwischen zwei lebenden Wesen. Sollte man nicht immer seinem Herzen folgen? Weil die Liebe ist das Allerhöchste. Und das Universum ist aus Liebe entstanden. Für Liebe. Und dann strikt der Liebe entgegenzuwirken, um ein disziplinierter Gottgeweihter zu werden. Okay. Das ist ja bestimmt so. Frank, bist du doch bereit jetzt, ne? Jetzt ja. Ja. Weil die vier Ziele des Lebens. Dharma und die Ziele des Lebens. Ja. Sind natürlich für Menschen im Krishna-Bewusstsein eine vielleicht. Nee, für alle. Es ist nicht für Krishna-bewusste Menschen. Das ist für alle. Für ganze Folge. Aber für Menschen im Krishna-Bewusstsein war nur eine Grundmatrix, die aber überwunden wird. Die eigentlich durch das Singen des Heiligen Namens obsolet wird. Denn die Liebe, von der du sprichst, ist ja ausgerufen als Ziel, die Liebe zu Krishna. Frank, gib die Antwort hier bitte, nicht, sonst sehen wir jetzt gleich zu viel. Hast du was zu sagen zu dem, was ich eben gefragt habe? Also nicht jetzt appellieren, bitte, das mache ich dann. Bitte. Sonst sehen wir die Zeit nicht hin. Ja. So, okay. Danke für eure Äußerung. Vielen Dank für eure Äußerung. Im Großen und Ganzen ist alles sehr richtig gesagt. Weil ohne Gott können wir gar nichts alleine. Es gibt Leute, die alle vier Prinzipien ideal erfüllen. Aber sie sind nicht glücklich. Sie suchen das Glück, aber sie können es nicht finden. Und was ist der Grund? Давайте вспомним Вьясадева, да, 17-е воплощение Кришны, Вьясадева, который написал Шримад Бхагаватам. Lasst uns Vyasadeva erinnern.
erinnern, der Srimad Bhagavatam geschrieben hat. Das erste Kanto, ne? Kanto Srimad Bhagavatam. Das erste Kanto vom Srimad Bhagavatam. Fünfte Kapitel, müsste sein. So, почему Vyasadev, когда это же воплощение Господа? Warum hat Vyasadev, das war ja eine Reinkarnation von Gott. После того, как он написал, разделил все веды на четыре и написал потом Шримад Бхагаватам, был очень недоволен, очень расстроен, очень несчастлив. Ja, also als alle Veden sozusagen in vier Teile geteilt hat und dann das Shrimad Bhagavatam geschrieben hat, war war super unglücklich. Что за причина здесь была? Почему он был таким? Was war der Grund dahinter? И он не знал, он не мог понять эту причину сам. Und wusste es nicht. Пока не пришел его учитель, Нарадамуни к нему не пришел пока. Bis sein spiritueller Meister Нарадамуни zu ihm gekommen ist. И не спросил Васудева, почему ты такой расстроенный, почему у тебя слезы на глазах? Und hat ihn gefragt, Васудев, warum bist du so traurig, warum hast du Tränen in den Augen? Он ему причину рассказал, что я несчастлив. Er hat ihm den Grund gesagt, dass nicht glücklich ist. Тогда Нарадамуни ему сказал, ты что-то забыл здесь. Dann hat ihm Нарадамуни gesagt, du hast ja etwas vergessen. Ты самое главное забыл в этих скриптах указать. Du hast das Allerwichtigste vergessen in den Skripten zu sagen. Ты не указал о верховенстве Господа. О верховенстве, ну, что самое главное. Du hast vergessen zu erwähnen, dass Gott der Allerhöchste ist. Вообще ты про Господа здесь не указал ничего. Du hast überhaupt Gott vergessen. Du hast что, что он первый Пуруша находится. Dass Адипуруша. Первый наслаждающийся. Dass der höchste Genießer ist. Что любовь и служение – это Кришна. Dass Liebe und Dienst Service Krishna ist. И тогда Васудева понял его и переписал Шримад Бхагаватам. Und dann hat Vasudeva ihn verstanden und hat das Shrimad Bhagavatam. Мы это понимаем, что это была просто Лила Кришны. Wir verstehen, dass das einfach eine Lila von Krishna war. Это не была ошибка Васудевы. Das war kein Fehler von Vasudeva. Но для нас это был хорошим уроком, что сам Господь Васудев указал нам вот такую, как бы неправильную, в кавычках, дорогу. Aber für uns war das eine gute Lehre, dass Gott selbst für uns sozusagen so eine falsche Lehre. So richtige Lehre gegeben hat. Ja, so eine richtige Lehre uns gegeben hat. Что не важно, что мы как идеально мы исполняем свой долг. Das ist nicht wichtig, dass wie gut wir unsere Pflichten erfüllen. Но если мы его делаем не вместе с Господом, не для Господа, то это просто потеря нашего времени. Das, also das, wie gesagt, egal wie gut wir etwas machen, dass wenn es nichts mit Gott zu tun hat, wenn wir es nicht für ihn machen, dass unsere Zeit sozusagen für nichts verloren gegangen ist. Ja. Есть также люди, еще одна категория людей, которая говорит, Дхарму выполнять? Ну, не очень хочу. Es gibt auch eine Sorte von Menschen, die sagen, Dharma zu erfüllen, nee, möchte ich. То есть одни были, которые сказали, все, я ухожу в мокшу. Да, это одна категория. Es gibt eine Kategorie, die sagen, wir möchten in Moksha gehen, und die andere. Dharma, не хочу я выполнять. Die anderen, dass die Dharma halt nicht. Я буду хитрить. Wollen. Ich werde Ich werde tricksen. Я не буду работать. Я пойду там какие-то манипуляции сделаю. Ich werde nicht arbeiten gehen. Ich werde mir da irgendwas ergaunern. Я пойду там лотерею играть, жду шанс на этот миллиард. Ich gehe mal Lotto spielen oder ins Casino. Пойду с акциями там что-то помучу. Werde mit Aktien handeln. Пойду обману кого-то. Veräpple jemanden. So, если у человека благочестие было, не? Фермичка это. Förmigkeit. Wenn ein Mensch Förmigkeit hat. Ja. Wenn ein Mensch Förmigkeit hat. Gute Förmigkeit. Ja. Gute Förmigkeit hat. То у него будет получаться эти вещи. Dann wird ihm das auch gelingen. So, тогда его Адхарма, да, будет получаться. Dann wird seine Адхарма ihm gelingen. И на этом основании он получит блага какие-то. То есть у него будет доход какой-то получаться. Und aufgrund dessen wird sozusagen irgendwelche Resultate sehen. Но опять же, это будет уже не его артха, это будет его анартха. Also, das wird nicht sein Artha sein, das wird seine Anartha sein. Also das, was davon zieht. So, и получается, на основании вот этой своей незаконной богатств,
Und получается, наслаждается ими дальше. Und es ergibt sich so, dass er von seinem sozusagen ergaunerten, von seinem ergaunerten Reichtum, also er wird sich damit befriedigen. So, начинает наслаждаться, и получается его карма тоже незаконная. Und sein Karma wird sozusagen Karma. Sein Karma ist so gegen Gesetz, so gegen das Gesetz. Nicht spirituell illegal. Ja, allgemein illegal. So, получается, Karma у него некорректное, да? Ja, also sein Karma. Karma, да. Also sein Karma, seine Karma ist nicht korrekt. So, Adha его некорректное. Seine Adha ist auch nicht korrekt. Его Karma, получается, тоже тогда неправильно. Seine Karma ist dann auch nicht korrekt. Все, и на этом уровне человек останавливается. Und, ja, sozusagen, auf dem Niveau vom Karma, Mensch bleibt stehen. То есть у него не развивается сознание, он не становится цивилизованным. Und er ja, bildet sich nicht fort oder. Der Mensch wird nicht sozialisiert, der wird nicht zivilisiert, der bleibt auf dem Zustand stehen, auf Kammerzustand. So. Он не развивается дальше в направлении мокши. У него не просыпается желание духовного развития. Ja, also er wird nicht den Wunsch bekommen von Spiritualität. То есть он остается на материальном уровне, вот на уровне полуживотного, без каких-то дальнейших пониманий, желаний развиваться духовно. So, er wird auf der materiellen Ebene bleiben, so auf dem halb tierischen und ja, wird. То есть цивилизованным не станет просто. Also er wird kein zivilisierter Mensch. И это, конечно, корень неправильно, потому что это как дорога демонов. Und das ist nicht richtig, das ist der Weg der Dämonen. Und gleich reden wir von der dritten Kategorie von Menschen. Das sind Leute, die an Gott glauben. Которые понимают, что когда они родились на эту землю, то они уже задолжали очень многим. Должниками родились, пришли, или как родились, стали должниками. Das sind die, die verstehen, dass als sie geboren wurden, dass sie mit einer Schuldner sind. То, что они родились в каком-то роде, в какой-то семье. Sie sind in einem bestimmten Land, in einer bestimmten Familie geboren. То, что на то, чтобы человек родился, создана целая инфраструктура. Und dafür, dass ein Mensch geboren wird, wird eine ganze Infrastruktur benötigt. То есть Господь через инфраструктуру полубогов, да, кармических узлов, то есть создал такую схему, что вот именно этот человек родился в этом месте, в этой семье, с этими данными. Gott hat das durch seine Infrastruktur so geregelt, durch die Halbgötter und durch alles Mögliche, dass genau diese Seele an diesem Ort, bei dieser Familie, an diesem, also alles, genau alles Punkt hat er auf den Punkt geregelt, dass es kommt. Wie разумный человек это понимает? Und ein Intellektueller, ja. Ja, und ein intellektueller Mensch versteht das, dass es so ist. И при таком понимании идет, начинается у него путь духовного развития. Bei solchem Verständnis, da fängt er an, virtuell sich zu entwickeln. So, und правильно делает свою Karma. Ja, durch dieses Verständnis fängt er an, richtig seine Taten zu erfüllen. Согласно своим качествам, категории, специфике, Ашраму. Ja, also seine Qualifikation, sein Ashram und alles, er versteht das alles. So, laut seinen Qualifikationen, seinem Ashram, seinen Fähigkeiten, der übt seine Karma aus. Соответственно, добавляет при этом бхакти. Und er fügt auch бхакти hinzu. То есть вот эти все цели жизни достигая, он их сопровождает с пониманием Господа, служением Господу. Und diese ganzen Ziele, die verbindet er mit Gott. И получается,
каждую свою цель, Дхарма, потом Артха, он соединяет с Богом. Und jedes der einzelnen Ziele, der vier Ziele, verbindet mit Gott. Вот. И то, что мы сейчас говорили, исполнять свои желания, не исполнять свои желания. Und das, was wir gerade angesprochen haben, ob wir unsere Wünsche erfüllen sollen oder nicht. Мы все в материальных телах, и у нас у всех есть семена вот эти материальные. Und wir sind noch in den materiellen Körpern und solange wir noch drin sind, haben wir noch alle diese Wurzeln in uns. И у нас такая тяжелая ситуация, что мы не можем от этих семян отказаться, потому что они на нас. Но мы не можем ими потворствовать, потому что каму не насладить никогда. Und wir können uns auch nicht von denen sozusagen abwenden, wirklich, weil sie in uns drin sind und wir können sie auch nicht stark ausleben, weil wir sowieso nicht glücklich werden davon. Скажи, это очень тяжело, важно, это очень тяжело. Das ist sehr schwer und das ist sehr wichtig. So. И человек, живущий духовной жизнью, und ein Mensch, der spirituelles Leben führt, который соблюдает принципы духовные, der die spirituellen Prinzipien befolgt, да, и молится Господу для того, чтобы он его освободил от этого всего, und zu Gott betet, dass er ihn von all dem befreit, то он как плод на дереве созревает со временем, und dann bekommt er als Resultat wie wenn eine Frucht an einem Baum wächst. So in so einem Prozess, der wächst wie eine Frucht auf dem Baum, so langsam, langsam. So, und Frucht на дереве висит, он получает через дерево, через сам ствол, значит, там, витамины, водичку всякую, на солнышко его светит, он потихонечку созревает, становится красивым. Und die Frucht, die bekommt ja durch die Wurzeln, durch den Baum alles, was sie braucht, Vitamine und Wasser, damit es vernünftig wächst. Так и человек исполняет, исполняет все свои предназначения в своей жизни, но при этом у них, что касается камы, регулировочно подходит к этому вопросу, регулируемо. Und der Mensch erfüllt alle seine Pflichten verbunden mit Gott und dadurch kriegt auch alles. Nee, das ist немножко по-другому. So wie der Frucht auf dem Baum wächst und langsam bekommt von der Sonne und dann Wasser und Mineralstoffe vom Baum selbst, so auch der Mensch, der seine Pflichten so erfüllt, aber in Verbindung mit Gottes Bewusstsein, der wird auch langsam reifen. So, das heißt, der kriegt auch die Energie, die Potenz vom Gott zu verstehen und Intelligenz zu verstehen, okay, das ist jetzt meine Karma, aber die muss begrenzt werden, die muss reguliert werden. Ich bin jetzt in der Familie, okay, ist geklärt, ich bin bei Machari, ist geklärt. Je nach Varna und Ashram, wo der ist, den Prinzipien oder denen Regeln folgt auch der Mensch. Und mit der Zeit, der reift und reift und reift, so wie der Frucht an dem Baum. So, und es kommt der Moment, wo der Frucht созрел. Und es kommt der Moment, wo die Frucht reif ist. So, где тот плод созрел, он просто не упал с дерева, и он лежит как раз в том настроении, как он должен быть, этот фрукт. Und ja, wenn die Frucht reif ist, dann fällt sie runter und dann ist sie genauso, wie sie sein muss, die Frucht. Так и человек, он со временем, ничего не нужно делать искусственно. Genauso wie der Mensch, also man muss nichts sozusagen künstlich vortäuschen. Нужно свою жизнь проживать вот так вот бывших, осознанно. Man muss sein Leben so bewusst leben. И когда придет его время, Господь просто его, как это спелый фрукт, так и здесь земли снимает, освобождает. Ну, то есть. Und dann Gott, genau wie die Frucht, wenn sie reif ist, dass sie runterfällt, genauso nimmt uns und ja, befreit uns. So. Ja. Потому что мы своими усилиями можем отсюда спекулировать очень много. Я святой, не святой, я там, ну, можем спекулировать, да? Wir können uns selbst ganz schön viel spekulieren. Но дальше этого мы пойти не можем. Aber weiter als das kommen wir nicht. Потому что все знают джин, когда сидит в бутылке. Und alle wissen, wenn ein Flaschengeist in der Flasche sitzt. Он оттуда выскочить никак не может, пока кто-то со стороны возьмет, крышечку откроет, джин вылетел. Er kommt von da nicht raus, nur, also außer jemand macht die Flasche auf und er fliegt dann da raus. Anders geht's nicht. Так и мы, пока нам крышечку Господь не откроет, мы не выйдем отсюда. Genauso wie wir, wenn Gott uns diesen Deckel nicht aufmacht, kommen wir auch nicht raus. Да.
Ну, в принципе, эту тему еще можно продолжать и продолжать. Я, наверное, здесь сделаю стоп. Давайте мы еще по философству, наверное, да? Ja, man kann dieses Thema noch weiterführen und weiterführen, aber wir stoppen hier jetzt und wir können noch weiter philosophieren untereinander. Пожалуйста, вопросы, будем с удовольствием. Wenn Sie Fragen haben, dann bitte. Wir haben hier eine Frage. Ja. Zwischen Dharma und Predigen. Die Beziehung zwischen Dharma und Predigen oder Verbreitung des Krishna-Bewusstseins. Ja. Ist da eine Beziehung? Von Dharma und der, ja klar. Dharma, ja, ja, und Predigen. Das Predigen. Ja, klar. Привет, да, или на немецком? На немецком, да. Не привет, да? У каждого человека есть свои обязанности в этом мире. Jeder Mensch hat seine Verantwortungen. Verpflichtungen, genau. Verpflichtungen, genau. So. И, например, прославление имени Господа. Zum Beispiel das, das Predigen. Das Predigen der Heiligen Namen. Это также относится обязанностью, является обязанностью определенного вида людей. Das ist eine Verpflichtung bestimmter Menschen. Например, освобожденной личности, саньяси. Zum Beispiel саньяси. Одна из их главных обязанностей является Predigen. Also einer von den Verpflichtungen. Von den Verpflichtungen von Sannyasis ist das Predigen. Вот. Люди, которые живут духовной жизнью, брамачари, ванапраски. Menschen, die spirituelles Leben leben. Brahmachari. Brahmachari. Brahmachari und Vanaprastha. Das ist auch deren Dharma. Das ist auch deren Verpflichtung. Zu predigen, ne? Zu predigen. So. Grihaske, например. Грехаскас. У них немножко другое направление дхармы. Wir haben, also ja, die Grihaskas haben ein bisschen andere Verpflichtungen. Но у них также есть один из их частей дхармы, это есть Predigen. Aber eins von deren, also eine von deren Verpflichtungen ist auch das Predigen, der Heiligen Namen von Gott. Да, в первую очередь, опять же, в семье друг другу муж с женой, например, да. Ja, also an erster Stelle der Frau und den Kindern und dem Mann so, unter sich, unter ne? Sich, ja. So. Поэтому das, это Predigen, это есть Dharma также, да? Und das Predigen untereinander in der Familie ist auch Dharma. Ja, не, вообще, auch конечно. Das Predigen ist Dharma. Ist Dharma, ja. Ja. Ich auch Dharma. Ja, ich habe was. Noch Fragen? Ja. Die reife Frucht, die vom Baum fällt, ich als Seele mit Körper oder wie auch immer, als Seele. Und Krishna holt mich dann, wenn ich reif bin. Ich habe das noch nicht ganz verstanden, wie das jetzt richtig gemeint ist, dass ich als Seele reife, also wann bin ich als Seele gereift und kann von dem Baum der materiellen Fesseln runterfallen und von Krishna aufgehoben werden? Also wie ist das zu verstehen für mich? Dankeschön. Живем или пытаемся жить духовной жизнью. Wir leben oder bemühen uns zu leben, also spirituell zu leben. So, если это мы делаем, то мы соответственно практикуем соответствующую практику, читаем нашу жапу, регулирующие принципы соблюдаем. Wenn wir das machen, ja, die heiligen Namen zu chanten. Wenn wir so leben, wenn wir spirituelles Давайте я попробую, может, на русский перейдешь. Я сижу в дочь, либо да, если сам фахи вадится, если безрезать, но без... Я сегодня вообще. Если бы, да, если бы.
wenn wir unser spirituelles, wenn wir ein spirituelles Leben leben, so, das heißt, wir praktizieren auch einige Sachen. Das heißt, wir chanten Japa, wir folgen unseren religiösen Prinzipien. So, wir haben ein bestimmtes Essen, wir haben bestimmte jetzt Aufgaben jetzt, so, was Kleidung betrifft, was das Verhalten draußen betrifft, Etikett, familiäre Verhältnis, jetzt Tempelgeschichten, Tempel Seva. Das heißt, alles das machen wir. So, unterdessen ganz wichtig, Skripten zu lesen. Sehen, was uns unser Acharya gegeben hat, was Sri Prabhupada uns hinterlassen hat. So, wenn wir das machen, wenn wir Sangha haben, wenn wir heilige Orte besuchen, dann gehen, dann kriegen wir automatisch bestimmtes Verständnis von dem, was jetzt wirklich ist und was ich wirklich bin. Ja, da sieht man gleich, oh, da bin ich weit entfernt, von dem, was jetzt so eigentlich sein soll. Ja, wenn man so richtig in rein geht, dann hat bestimmt jeder was drin, sagt, oh, ich muss noch wachsen. Ich habe so viele Differenzen, ich habe hier so viel Unterschied. Oh, das ist jetzt, quält mich. So, und so arbeitet man dran. Und so arbeitet man dran und Stück für Stück, Step by Step, wächst man ein bisschen spirituell. So, und irgendwann, ja, bist du sauberer und sauberer. Ne? So, gereinigt, genau. Und entwickelst du mehr Liebe für Seva, für die Devotees, für Gott. Ja, und bist du darauf konzentriert. Eigentlich, du musst jetzt nicht hier sitzen oder Bücher lesen oder Japa machen. So, Moksha. So, ne? So, das ist voll falsche Einstellung. Das ist wiederum Karma. Ne? Das ist wiederum dein Wunsch. Das ist wiederum dein materielles Wunsch. So, sollen wir nicht. So, das heißt, es ist schon ein bisschen richtig, aber nicht ganz richtig Weg. So, deswegen das lieber ganz weglassen, weil das ist nicht uns überlassen. Wann wir da reif werden, wann wir da runterfallen. So, wir müssen eigentlich, so, dem Ganzen, was ich eben genannt habe, folgen und entspannen. Ja, so. Den Weg gehen. So, unentspannen, ohne diese großen Gedanken, einfach sich konzentrieren, besser zu werden und sich zu reinigen. Und den Rest erledigt sich von selbst. Das ist ganz nicht unsere Aufgabe. Derjenige, der jetzt die Flasche aufmacht und die Tür aufmacht, das ist ganz nicht unsere Frage. Wir sind viel zu, ne? So, deswegen, so würde ich die Antwort zusammenstellen. Ja, bitte. Gesundheit. Danke für die Lecture, sehr interessant. Ich versuche das auf Deutsch auszudrücken, weil das nicht zu verstehen ist, dann versuche ich es auf Russisch. Wie wichtig ist für uns, können wir überhaupt richtig reifen ohne spirituelle Meister? Ja. Wiederum, wenn wir jetzt dem folgen, was ich jetzt genannt habe, da steht auch ausdrücklich, nicht in erster Stelle, aber zweite, dritte Stelle, genau, wenn wir jetzt auf einem Schiff sitzen, auf dem Ozean und das Schiff ist ohne Kapitän, dann kreisen wir die verrückt rechts, links, nach hinten, nach vorne, irgendwo in die Felsen dran und kaputt gehen. So klar, wir brauchen einen Kapitän und der Kapitän ist in unserem speziellen Weg, ist unser spezieller Meister. So, ist ganz wichtig. Allein klarzukommen mit sich selbst, mit den Aufgaben, mit eigenem Karma, mit diesen ganzen, ja, spirituellen Sachen, ohne ein Beispiel zu haben, ohne einen Führer zu haben, sozusagen, ist es sehr, sehr, sehr schwierig, kaum möglich. Deswegen ein spiritueller Meister im Leben eines Devotees ist es A und O. Also ohne geht nicht. Wir haben noch 10 Minuten fast. Bitte gerne. Fragen stellen. Das sind schon 20 Minuten drüber. Nee, vor. 10 vor. Bis 4, oder? Nee, bis 20 Uhr. Bis 20 Uhr, also. Ja, dann ist wieder eine Frage, okay, dann die nächste Frage. Ich frage mich, ich wollte nur kommentieren. Tatsächlich, man kann es spirituell Fortschritt machen, oder spirituell Master, wenn man Hare Krishna chantet. Aber wegen dieser Hare Krishna chanten, wir werden uns reinigen und irgendwann, man sagt, der Spiritual Master manifestiert. Der Spiritual Master manifestiert, wenn wir bereit sind und wenn wir
wir ein bisschen Fortschritte gemacht haben. Dann kommt die spirituelle Meister und uns weiterhelfen. Aber der Mensch muss ein bisschen das sein, dass wir unsere spirituelle Meister treffen. Aber wie du sagst, es ist alles so wie automatisch. Ne? Man einfach zu chanten, irgendwann dann hat man Geschmack für das Bild, für den Weg zu Krishna, für die Philosophie. Und irgendwann merkt man, man wird so bereinigt, dass irgendwann merkt man, oh, da ist mein Spiritual Master, ich möchte eingeweiht werden. Es ist alles so ein Prozess. Wirklich. Ja, das ist richtig. Ja. Gut. Dann vielen Dank fürs Zuhören und fürs Mitmachen. Hare Krishna. Hare Krishna.